Hallo Leute, ich zeige euch heute den Agrar-MN. Er ist leider noch nicht fertig. Ich habe zwei Modelle in derselben Lackierung. Der eine ist Allrad und der andere, also der hier ist jetzt Agrar. Ich zeige das mal kurz. Die Reifen stecke ich nichts anderes als hier drauf. Also tue ich den Motor so hoch und stecke dann die Reifen drauf. Die Reifen könnt ihr vom Hecklift nehmen oder von dem hier. Die Reifen sind ungefähr, damit man das in Handproportion sieht, nicht recht groß. Sehen dann ungefähr so aus. Ich muss hier noch noch ein wenig Radstand machen, weil wenn der hier lenkt, kommt er nicht gut vorbei. Dann wird mal der Lenkservo kaputt. Der bekommt jetzt auch noch einen Lichtumbau. Ja, einfach die alten mal runtergetan. Und ja, so sehen die halt dann aus. Ja. Das war's dann auch schon wieder. Abonnieren und dann kommt ein neues Video vom Agrar-MAN, der umgebaut ist auf Allrad mit komplettem Lichtumbau.